Hey Leute, wie geht? Ja, ich zünde jetzt zum ersten Mal im Jahr mal wieder meinen Kamin an. Ja, also zum ersten Mal nach der Kamin-Sommerpause. Also im Frühjahr habe ich natürlich auch geheizt. Ja, und werde danach noch ein bisschen labern. Also querbeet, durcheinander, was mir so einfällt. Dazu, also den Kamin, den habe ich schon gestopft. Und jetzt entzünde ich das hier mit ja, ich muss das Tablet umdrehen, weil die Frontkamera kaputt ist. Ich sehe auch gar nicht, was ich filme. Aber ich hoffe, es klappt. Ich habe hier so ein Docht. Aus Toilettenpapier habe ich ein Docht zusammengedreht. Und damit werde ich das jetzt entzünden. Ja. So, kleinen Moment. So. Das habe ich jetzt auf Salbei-Ästen gelegt und drunter sind zusammengedrehte Zeitungsrollen. Dahinter ist ein gepresster Holzblock, also ein Holzbrikett. Und darauf lege ich jetzt noch Kohlebrikett, 2 Stück drauf. Numero uno. Due. So, jetzt wäre der Kaminofen mal wieder an. Ich mach mal Licht aus, dann sieht man das besser. Ich hoffe, man sieht's. Ja, ist schon zum Kotzen, meine Videoqualität. Tut mir leid, ich gehe mal hier ins Licht, dann sieht man wenigstens meinen, ich hoffe, schönen Kopf. Ja, was gibt's zu sagen? Ja, am 24. September, da soll ja irgendwas passieren. Könnt ihr euch ja mal, wenn ihr es nicht wisst, euch ein bisschen schlau machen, googeln. Ich hoffe mal, das wird irgendwas Positives sein, was den Weltfrieden, was eine bessere Welt betrifft. Drücke ich mich mal so aus. Kennt ihr den William Tell? Das ist ja jetzt so irgendwie so der neue Guru in der Schwurbel-Szene. Also so quasi der Messias oder... Ja, die Leute suchen ja immer nach einem Retter. Vor Jahren war das ja jetzt der QAnon. Und jetzt scheint es eher so der William Tell zu sein. Aber das Gute an William Tell ist, das ist wenigstens ein Mensch in Person, aus Fleisch und Blut. Bei Q wusste man gar nicht, was ist denn das jetzt? Ist das irgendwie ein Computer oder man wusste nicht, wer dahinter steckt. Und ja, dieser William Tell, also könnt ihr mal googeln, Tell schreibt man T-O-E-L. William brauche ich ja nicht buchstabieren. Also in der Mitte 2 L, hinten I-A-M. William Tell. T-O-E-L. Oh, ich muss mal gerade den Kamin zumachen, jetzt qualmt. Und das riecht hier herrlich. Das riecht herrlich. Das riecht herrlich, weil ich die Salbei-Äste aus dem Garten hier benutze zum Anzünden. Das riecht dann so ein bisschen nach Salbei. Den Salbei, den muss man immer mal wieder zurückschneiden, dann wächst der nächstes Jahr immer wieder nach schön. Also ich habe den jetzt, glaube ich, 5 Jahre. Zurück zu Tell. Also Tell, das ist ein Amerikaner. Er selber spricht, man kann sagen, so gut wie kein Deutsch. Er versucht manchmal ein paar Wörter rüberzubringen, aber er kann es irgendwie nicht. Er hat halt seine Übersetzer und er hält sich in Deutschland auf. Er scheint wohl deutsche Vorfahren zu haben irgendwie. Und liebt Deutschland und die Deutschen, das deutsche Wesen sozusagen. Ja,
was mich ein bisschen bei ihm stutzig macht, ist, er schmiert den Deutschen halt sehr, sehr viel Honig ums Maul. Also er erzählt ihnen halt, das sind die Erfinder überhaupt, was haben sie alles nicht erfunden und so nach dem Motto, am deutschen Wesen soll die Welt genesen und so. Es ist so eine Gangart, die mag ich jetzt nicht so, weil jedes Land hat irgendwie was Schönes erfunden. Da gibt's nicht nur die Deutschen haben alles erfunden. Also da tun sich die Deutschen auch gerne sehr hochloben, obwohl natürlich haben sie viel erfunden, aber es gibt wunderbare Länder, die auch sehr viel, sehr, sehr, sehr beeindruckende Sachen erfunden haben. Also so ist es nicht. So, und also er kommt aus Amerika. Ich weiß jetzt nicht, ob er selbst, aber man sagt, er wäre die Reinkarnation Goethes. So, er veranstaltet Picknicks hier in Deutschland, wo man ihn treffen kann halt. Ich habe Videos davon gesehen und muss sagen, es wirkt sektenartig. Also wenn man es nicht besser wüsste, würde man denken, das wäre eine Versammlung der Zeugen Jehovas. Allein wie die Leute jetzt schon gekleidet sind, also so fein, schickimicki-mäßig, so halt so anständig, so halt wie die Zeugen Jehovas so in die Versammlung reingehen, so halt alles so gestriegelt und sauber und Kleidchen hier und da. Ja, das ist schon mal was, was mir ein bisschen missfällt. Also ich sehe diese Person William Tell schon, also ich glaube, das ist eine Masche von denen, aber es wäre schön, wenn ich mich irren würde, weil er sagt voraus, dass es geht jetzt in dieser Zeit geht's los mit einer Wende. Das zieht sich über einen längeren Zeitraum hin, aber die jetzige Regierung wird bald wegkommen und dann kommt noch eine Regierung und dann werden, besonders wir Deutschen, werden dann befreit. Das kann man ja nicht abstreiten, wir Deutschen, wir werden natürlich unterdrückt wegen dem Zweiten Weltkrieg. Das kann man ja nicht abstreiten, das ist so. Ja, also wie gesagt, ich hoffe, ich liege da falsch und der Mann hat dann natürlich doch recht. Gell? Und es kommt was und es kommt ja auch was. Also wir haben ja jetzt 8 Grad. Wir haben jetzt 20. September und mir ist so kalt, ich habe jetzt ja, wie ihr eben gesehen habt, zum ersten Mal einen Kamin angemacht. Muss ich machen, ich hänge hier im Jacke rum, lange Unterhose und Rollkragenpullover und ich habe die letzten 2 Tage fast nur geschlafen, weil es wieder kalt geworden ist. Ich denke mal, da muss sich der Körper erstmal dran gewöhnen. So, jetzt geht's aber los. Die Leute, jetzt wird es ja immer kälter, die Leute machen peu à peu ihre Gasthermen an. So, das wird ja, je kälter es wird, desto mehr drehen die ja doch drehen die an der Heizung auf und das Gas wird knapp, wird vielleicht immer teurer, so. Dann packen die Leute, weil das Gas so teuer ist, packen ihren Heizöfen an, den sie sich ja alle angeschafft haben. So, dann bricht vielleicht der Strom zusammen, die Leute werden wütend, die Leute werden wieder vermehrt spazieren gehen auf der Straße, also Demonstrationen getarnt als Spaziergänge und so weiter. Und so könnte, also das könnte schon mal, alles ins Rollen bringen, diese Energiekrise. Ja, da wird es wohl durchaus möglich zu revolutionsartigen Demonstrationen kommen. Ja, und mit Russland, da diesen Krieg, da kann auch noch irgendwas auf uns zukommen, woran wir vielleicht noch gar nicht gedacht haben. Ja, gibt's noch zu berichten? Ja, eben habe ich ein Video geguckt über die flache Erde von dem Kanal Knopfloch. Spricht man das aus? Also wie Knopfloch, statt vorne mit K, mit CH. Und da lese ich viel momentan in den Kommentarspalten. Also ich glaube ja nicht an die flache Erde, aber ich halte es auch, ich ziehe es in Betracht, dass ich auch falsch liegen kann und dass die flache Erde recht haben, aber das halte ich für sehr, sehr unwahrscheinlich, weil so sehr ich mich bemühe, so sehr ich recherchiere, objektiv, ich komme immer wieder zum Erdball, also zur Murmel, zur Kugel. Allein schon, da gibt es so viele Gegenbeweise, zum Beispiel Sonnenuhren, müssten bei den Flacherdlern total anders laufen wie jetzt hier auf der Erde. Also besonders das Sonnenmodell auf dieser flachen Scheibe, das ist ja physikalisch ein Unding. Also wie kann eine Sonne über eine Scheibe kreisen? Die müsste ja nach außen gedrängt werden.
durch die Fliehkraft, beim Erdball, bei diesem Modell, die Erde wird ja in der Umlaufbahn gehalten, weil die Fliehkraft ja genauso stark ist wie die Anziehungskraft der Sonne. Und das ist bei einer Sonne, die über einer Scheibe umherkreist, ja nicht der Fall. Da müsste ja in der Mitte von der Sonne müsste ja auch irgendwas sein, noch ein Planet. Aber der würde ja doch von der Scheibe angezogen werden. Also die Sonne müsste nach außen fliegen und gleichzeitig doch auch auf die flache Erde gezogen werden. Sag mal so, wenn das stimmt mit ihrem Sonnenmodell, dann müsste die Sonne ja eigentlich, die müsste fremdgesteuert sein. Also die Sonne müsste wie ein UFO sein oder ein Flugzeug, was gesteuert wird, was da oben rumfliegt. Also es muss angetrieben werden, sonst ist es unmöglich. Das würde ja, wie gesagt, die Fliehkraft würde die Sonne nach außen treiben. Ach, da gibt es so viele Sachen, die gehen da einfach nicht auf. Auch die Tageslänge dann müsste ja ganz anders sein. Die Leute, die am Rand der Scheibe leben, die müssten ja einen extrem kurzen Tag haben, extrem kurze Tage. Und die mitten, also in der Mitte von der Sonne leben, also nördlich vom